Hallo Hamburg, alte Heimat. Ich habe mitgebracht ein Potpourri, wollte ich sagen, aber das klingt so nach Volksmusik. Unterstrauß ist auch nicht gut, also ganz großartig, eine Reihe unterschiedlicher Texte zu einem Thema, das ein bisschen Wärme, Emotion, Lust und Tätigkeit in die kalten grauen November-Tage bringen soll. Nämlich zu dem unerschöpflichen und facettenreichen Thema Liebe. Irgendwo, irgendwann beginnt's mal, vielleicht hier. Dang, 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 dang. Happy Hour. Zwischen 5 und 6 Uhr, zwischen Schatten und Licht, zwischen Hand und Gesicht, zwischen Schlips und Kragen, zwischen Hoffen und Wagen, zwischen Glasrand und Mund, zwischen Farblos und Bunt, zwischen Feuer und Blut, zwischen Lippen und Glut, zwischen Finger und Knie, zwischen Jetzt oder Nie, zwischen Schenkel und Stuhl, zwischen Heavy und Cool, zwischen Stuhl und Tisch, zwischen Müde und Frisch, zwischen Tisch und Bett, zwischen Verlugen und Nett, zwischen Angst und Lachen, zwischen Lassen und Lachen, zwischen Stunde und Glück, zwischen Vor und Zurück, zwischen Sonne und Mond, du das Herz bewohnt, zwischen 5 und 6 Uhr. Dong, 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 dong. Und dann schwebt sie vielleicht herab, kleine Federliebe, luftig und schwer verhangen, ein Himmel gänzlich, wo die Luft weiß wirkt, hingeblättert auf sanftes Erinnern. Und dann geht es los und entwickelt sich und stoppt und entwickelt sich und stoppt. Kein Halteverbot. Du hältst es nicht aus, mich hält nichts. Du hältst mit, ich halte durch. Du lässt mich halten, ich halte an. Du hältst dich zurück, ich halte dich auf. Du hältst an dir, ich halte an dir fest. Du hältst dich bedeckt, ich halte dagegen. Du hältst wenig davon, ich halte mich offen. Du hältst mich für haltlos, ich halte dich hin. Du hältst mir nichts vor, ich halte dich nicht davon ab. Du hältst die Stellung, ich halte mich bereit. Wir enthalten uns nichts vor, wir bewahren Haltung. Wir enthalten uns nicht, wir halten nicht, nicht. Wir halten inne. Wir halten an uns, wir halten an, wir halten, wir halten uns. Wir halten uns fest, wir halten an uns fest. Wir halten den Atem an. Und dann ist man immer kurz oder lang, kürzer oder länger miteinander verbunden. Bis das verbundenes Paar, bis das die Fessel zu eng geschmürt, keine mehr Luft lässt. Bis das die Verbundenheit nur noch die Wunden verhüllt, die nie heilen. Bis das das lebenslängliche Vertrauen auf Bewährung freikommt. Bis das der unsichtbare Pflok im Fleisch euch scheidet, verbundenes Paar, bis das. Und jetzt ein richtiges Liebeslied. Richtig deshalb, weil ich es normalerweise singe und mit der Gitarre begleite, aber das ist beim Poetüster nicht erlaubt. Deswegen stellen Sie sich einfach vor, ich würde es singen. Wenn du der Wald bist, bin ich der Wind, der über dich streicht und dich zum Rauschen bringt. Wenn du der Wind bist, bin ich die See, die See, die du aufwühlst und schließlich zum Brodeln bringst. Wenn du ein Strom bist, bin ich das Meer, das Meer, zu dem du fließt, in das du dich ergießt. Was immer du bist, du bist alles für mich. Es ist immer wieder das erste Mal, was immer du bist, ich bin alles für dich, ich verwandle mich tausend und einmal. Wenn du eine Wolke bist, bin ich die Luft, die Luft, die dich trägt und dich über die Erde bewegt. Wenn du ein Berg bist, bin ich die Wolke, die dich umhüllt und sich um deine Flanken legt. Wenn du der Mond bist, bin ich der Einzige, der dich bewohnt, bin dein Mann im Mond. Wenn du die Sonne bist, bin ich der Mond, ihm gibst du Licht, ohne dich wäre er nicht. Was immer du bist, du bist alles für mich, bist tausend und einmal neu. Was immer du bist, ich bin alles für dich, was immer du bist, bin dir treu.